Yo Freunde, bevor das Video anfängt, checkt uns auf Twitch ab, Black Bros Gaming, erster Link in der Beschreibung. Wir streamen jeden Tag, wirklich jeden Tag um 18 Uhr auf Twitch. Kommt auf jeden Fall rein, checkt das ab zu Wild Jungs. Ansonsten würde ich sagen, viel Spaß mit dem Video. Wir sehen uns auf Twitch um 18 Uhr. Haut rein, peace. Errate den Son am Beat Part 7. Part 7, ich gewinne wieder. Wer bist du denn? Wir gucken jetzt. So, it's like I'm watching. Riesi, Ufo. Simba, Springfield, scheiße. Ich hab einfach Ufo gesagt. Oh, Mann. Auf good luck. Man muss versuchen, einfach mit Namen rumspringen. Rumspringen, klappt das immer. Darauf haben wir nicht mal reaktet, Digga, weil wir das nicht gefeiert haben. Sie hat den blauen Puma-Hoodie. Ich habe gelb. Und du was? Wie steht seine Musik? Simba, classic. Shindy. Ja, ja, classic. Shindy Bushido, ja. Ja, stark. Bei Shindy kein Spaß. Ah, Shindy. Das ist ein geiles Lied, Digga. Geiles Album, Digga. Classic. Nero und Al Pacino. SSIO. Boah, ist er gleichzeitig. Ja, das ist auch wirklich gleichzeitig. Boah, hat er Glück gehabt. SIO. 2-1. Ich hab mal auf SIO gesagt, schein SSIO. 2-1. 2-1. Scheiße. Plastiktüte mit Hanfblatt und Zipfaschnuss. Irgendwie macht man durch Straftaten... Immer plus. Benju klein, piss auf das Mic und die Muckel klinkt fetter als 90%. Und sagt der Huzo Rapper 0,9, S 0,9. Boans. Ja, ich hätte auch auf, schwöre ich wollte auf, Boans, aber warum sag ich das nicht einfach? Ich schwöre, ich denke immer, aber ich sag ich einfach nicht. Boans, das ist Boans. Ja, ja, 1. 1. 1. 1. 1. 4. 2. Alle schreiben Boans der, 1. 1,47 Dinger. Ich hab auch nur Boans im Kopf. Ich hab auch nur Boans. Ich hab das gesagt. XAMRA, CAPITAL. Beide so reich. Mein Gott, warte mal an. Wir haben beide gesagt, direkt, ne. Ja, ich hab beide. Ich glaub auch beide. Ja, CAPITAL. CAPITAL, Dinger. The big class. Nein Nein, 3-2, 3-2 Dinger. Du hast Hee- bajs 2 ja Es wird echt lustig, wenn das beide nicht schön Das ist lustig Isso ich liebe dich Fack wer die Booz Eui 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 Ah wegen Tam, du wirst du das? Nein, ich schwöre auf alles nein! Der Song kam mir bekannt vor Juju Juju Der Kott Guter Song Rin Ich fick doch Rin den Jarak Da bin ich raus Matchpoint Kelle Ja, herrlich, Glückwunsch Digga, du bist der beste Spieler der Welt Digga Ja, ich kriegst ein paar Nackenklatscher Hat noch heutzutage jemand Rin? So ne Frage, nein, nebenbei einfach so Digga Bunt, Gangstan Und schon wieder bin ich lang Ich hatte hier eigentlich noch schneller Aber eine Sekunde hab ich verpasst Ehrlich Ich dachte an Capital auch irgendwie Und schon wieder bin ich lang Krasser Song, aber ehrlich Capital A-Z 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 Ja, Digga 4,3, äh 5,4 Buzzer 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 Wie die da gerappt haben, dass sie auf 1 gehen werden Aber nicht auf 1 gegangen sind Apache auch, die da, ne? Apache eine Woche später Aber die Dings auch nicht auf 1 gehen Hat auch ne invitern Und diesen ULU pad == Necks DINGGA Luciano hey digga Ein bisschen ein Schweine. Noch ein paar Halbes, man. Vorbei. Ufo, ich hab gewonnen, du Pisser. Du Pisser, du Pisser, Ufo, Welt, geht's und weißt, Ufo. Ufo, hab gewonnen, hab gewonnen. Hab gewonnen. Hab gewonnen, ich hab gewonnen, ich hab gewonnen. Ich hab gewonnen. Ich hab gewonnen. Zu schnell, ne? Das war ein... Räääääääääääääääääääääääääääääää, ey. Direkt, ey, das war schnell, ne? Schnell. Hau, du mein Schussball. Black girls good friends Kommt noch ein Song? I've been really doing the night Das war, das war, das war, das war, das war bad Das war echt bad, Digga Digga, du bist echt, also Du bist schlecht und hast nie Chance gegen mich Okay, wer bist du denn? Weil ich gewinne eh immer Ja, aber du freust dich immer so, ne? Hahaha Jura, du, oder? Hahaha Ich beleidige ihn nicht, wenn ich gewinne Sieger-Mentalität Loser-Mentalität, er fühlt, er beleidigt Das ist dann so, dass man die Leute auf den Feld schwimmen muss Versteht ihr, was ich meine?